Ozan ist am Start? Aber warum hatte ich den in der Abo-Box nicht? Hä? Ist das das hier? Oder ist es auf Capis Channel? Ne, das hier oben, ne? Kochan und Ozan Risiko Okay Bin ich mal gespannt Das ist das, ne? Ja, ja, doch Ich seh den doch direkt Runter Nein, nicht das Okay, Hilfe Schnell weg Wo denn? Sagt mir nicht der hier Hilfe, wer ist das denn? Ey, reden wir von dem gleichen Ozan? Oder reden wir von dem hier? Ozan Bra Der Song heißt Hä? Als ob Ach das hier Lol Lol Aggressiver Beat Schmackhaft Bin ich mal gespannt Ach, er ist alleine Ich dachte mit Capi zusammen Ohne Video Okay Producer OZ Sascha Bühre Kennt man Video kostet weniger als Sub Bei Mehmet Ey, genau so sieht's aus Genau so sieht's aus I care Bruder, warum findet man das nicht? Da Achso Oh mein Gott Hilfe Das was du gegeben hast Bekam ich nicht einmal von Brüdern Mit denen ich vorher schon Jahrzehnte war Mir ist bewusst, dass du den nächsten Set geebnet hast Für mich und meine Jungs Und dafür danke ich dir ein Leben lang Manchmal kommt es mir so vor Als wären wir sehen verwandt Denn Bruder, Herz Wir beide sind einen sehr ähnlichen Weg gegangen Du bist ein Ehrenmann Walla, Bro Wir lieben dich Wenn einer dissen will Wird seine Mutter auf dem Bind Der war hart Es sind hundert Cousins Verbunden durch deine Hand Der war hart Dieser, dieser Soundeffekt Wir lachen nicht, wir lachen nicht Wir lachen nicht Okay, es geht los Eigener YouTube-Kanal Ich hab keine Ahnung, wie der das macht Keine Ahnung Ich hör so viel aggressiven Rap So viele Newcomer, die aggressiv kommen und rappen Aber wenn der aggressiv rappt Ist es irgendwie anders Fragt mich nicht wie Aber er kann das Er hat halt so ein bisschen Ganz andere Stimpfhaber als ein Kapi Kapi sehr tief Aber du hörst diesen Hunger raus Man fühlt einfach Wegen seinem Akzent Meinst du? Ich weiß es nicht Es ist irgendwas Aber man fühlt mit ihm Man fühlt mit ihm Vielleicht seine Delivery Ich weiß es nicht Der hat mies Potenzial, Digga Dass der bei Kapi ist Ist alleine schon mies, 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 mies Sein zweiter Part ist krass Warte ab Erster Part war schon gut Hook geht klar Hook geht auf jeden Fall fit Aber endlich noch einer Der Oldschool-Straßen-Sound-Schiene treu bleibt So Und der das auch kann Stopp, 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 stopp Doch mittlerweile ist der Kelp bei seinem alten Besitzer Sagst Kapi wäre ein Junkie und du gangst er aus dem Knast auf Ach du kleinen Kram guckst Ich schick dich und dein Ego top Baller mit den Kugeln bis es dich oder auch ego top Ich bin Bossos Prinzip Du lutsch Kokos Prinzip Der Cardi dieser Bärer muss ein gottlos abbeatsch Vergiss nicht, wer den nächsten Step geebnet hat Was für selben Weg gegangen Was für ihr seid sind verhaft Kapi gab dir das, was dir ein Bruder nicht erwähnt Boah Denn Kapi ist und du warst nie ein Ehrenmann Digga Wir haben 1.44 Uhr und ich Ich muss mich beruhigen Ich muss mich beruhigen Schön Will ich nochmal Nochmal, was denn? Du bist ein Bruder nicht erzählt, Digga Denn Kapi ist und du warst nie ein Ehrenmann Du fickst alle, wenn's in Kapital dein Bruder dessen Dann geh als erstes Jakari seinem ein Jahr Kapi Sich rein ja auch sein Fick ihr ganz neuer Alle wollen Fluss, Bruder Flex, Flex, geht das Röder gut Flex, Flex, mit alter Qualität Ich mach Paramount, die ist ja durch Grönes oder Schnee Bäh Wäsch, wäsch Alle wollen Fluss, Bruder Flex, Flex, geht das Röder gut Digger Ich würde hier jetzt ausrasten Aber Oh, Sand, mein Bruder Von IKIN5 Rudert Richtung Deutschrap Schön Stark Wäre der Villa wäre vorbei Boah Für mich Ozan Findet ihr Ozan stärker oder Hasuna? Die hatten ja auch auf der Cypher einen Song zusammen Aber ich muss einfach sagen Für mich Ozan ist anderes Level Ich weiß nicht warum Aber bei dem Wenn der aggressiv, ne Gerappt hat Jede Zelle in mir ist explodiert Hasuna Ozan, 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 Ozan Beide krass Ozan Ich find Ozan krasser Ich find den krasser Ich find den krasser Stark Stark Stark, Junge Sein zweiter Part war wild War wild, oder? Oder Oder Ich finde den krasser